Im Frühling haben Gänse, Enten oder Schwäne auch Junge. Und den Jungen zeigen sie nachher zeigen, wie man schwimmen kann. Und das Versli heisst «Frau Bidere, Frau Badere». Und das geht so. Frau Bidere, Frau Badere, was machen eure Gänse? Sie pflittern und flattern und schütteln ihre Schwänze. Frau Bidere, Frau Badere, was machen eure Gänse? Sie sitzen im Wasser, sie pfluttern und flattern und schütteln ihre Schwänze. Frau Bidere, Frau Badere, was machen eure Gänse? Sie pfluttern, sie flattern und schütteln ihre Schwänze. Frau Bidere, Frau Badere, was machen eure Gänse? Sie sitzen im Wasser und pfluttern und flattern und schütteln ihre Schwänze. Und das kann man grad noch selber spielen, wenn man ein bisschen am Boden grüppelt und nachher die um eine WC-Rolle ein bisschen Zeitungspapier macht, dann tut das wunderbar machen. Hört einmal. Frau Bidere, Frau Badere, was machen eure Gänse? Sie fliedern und flattern und schütteln ihre Schwänze. Frau Bidere, Frau Badere, was machen eure Gänse? Sie fliedern und flattern und schütteln ihre Schwänze. Ausprobieren.